Hallo meine Lieben, willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal und heute gibt es mal wieder eine neue Review und zwar zu einem Produkt, was ich freundlicherweise von Bransylove zugeschickt bekommen habe und ja, in dem Video geht es, wie schon oben in der Titel verrät, um Ferrero Küsschen Double Chalk ähm, ja äh, ich mache jetzt einfach mal eine Review, weil es ja ganz neu seit diesem Jahr, beziehungsweise 2019 gibt ähm, ja ja, im Großen und Ganzen ist es eigentlich ganz normal eine Vollmilchschokolade, eine Haselnuss und eine dunkle Schokolade drin wenn wir sie mal auspacken, im Großen und Ganzen sehen sie aus ganz normal wie ein Ferrero Küsschen dann sieht man da, wie das innen drin formig ist, dann eine Haselnuss und dann eine dunkle Schokolade kommt und ähm, ich persönlich muss sagen, mir schmeckt die eigentlich ganz gut ich finde sie jetzt schon gut aber ich finde jetzt sie ist nicht der Burner also so kaufen würde ich mir wahrscheinlich nicht die packen also wie ihr seht, sind auch nur eineinhalb drin mein Freund hat sie zusammen gegessen aber so, wenn man Ferrero Küsschen liebt sind sie natürlich super toll ich persönlich liebe ja die weißen Ferrero Küsschen, weil ich alles eine weiße Schokolade lieb und ähm, die waren natürlich auch dabei und auch normale dürfte man auch mit testen aber es ging eigentlich hauptsächlich um diese und ich muss sagen, das ist für mich ein Produkt, was ich wahrscheinlich nochmal kaufen werde so für Freunde und sowas, aber so, dass ich es jetzt suchte, wäre es jetzt nicht also, mein Favorite ist es jetzt leider nicht ähm aber ansonsten, äh, finde ich das echt gut ähm, ist immer was anderes bei Ferrero Küsschen weil es gibt ja eigentlich nur diese anderen beiden Sorten und das ist jetzt meine dritte das heißt, man kann sich wirklich abwechseln und, ja aber mehr kann ich euch dazu natürlich auch nicht erzählen ich hoffe, euch hat das Video gefallen und ja, gebt dem Video einen Daumen hoch und wir sehen uns dann am Sonntag um 14 Uhr oder am Mittwoch um 12 Uhr zu einem neuen Video Tschüss Tschüss